Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Die Gnade des auferstandenen Herrn sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Liebe Schwestern und Brüder daheim, wir sind trotzdem Kirche, auch in Krisensituationen. Und die Kirche kennt das schon immer, weil immer irgendwo auf der Welt eine Krise ist. In einer Krise bewährt sich der Glaube oder er bewährt sich nicht. In einer Krise kommt es zum guten Zusammenhalt oder auch nicht. Wir wollen beten, dass in allen Zeiten unser Zusammenhalt in Christus wachsen kann. Denn er ist der für uns da ist. Er kennt keine Zugangsbeschränkungen, keine Spezialzeiten oder Kontaktsperren. Das kennt er nicht und das will er nicht, das braucht er nicht. Herr Jesus, auferstanden von den Toten, Kyrie eleison. Dein Kreuz ist unsere Hoffnung, Kyrie eleison. Du rufst alle Menschen zum Leben, Christe eleison. Du begleitest uns auf unseren Wegen, Christe eleison. Du bist erhöht zur Rechten des Vaters, Kyrie eleison. Du sendest den Geist der Wahrheit, Kyrie eleison. Ja, du sendest den Geist, der öffnet, der stärkt, den Geist, der aufbaut und Gemeinschaft schenkt und der Vergebung ist, weil er die Liebe ist, aus deinem Herzen heraus. So schenk uns Vergebung und neue Kraft für die kommende Woche, dass wir den Weg nicht verfehlen, dass wir zu dir gelangen, wo Freude ist, bei dir in der Ewigkeit. Amen. Lasset uns beten. Heiliger Gott, du hast deinen Sohn der Schmach des Kreuzes unterworfen, um uns der Gewalt des Bösen zu entreißen. Gib uns die Gnade, dass auch wir deinem Willen gehorchen und einst in Herrlichkeit auferstehen. Darum bitten wir durch ihn, Christus, unseren Herrn. Amen. Krisensitzung ist, weil Unerhörtes geschehen ist in Jerusalem. Wir hören jetzt davon. Lesung aus der Apostelgeschichte. In jenen Tagen erhob sich im Hohen Rat ein Pharisäer namens Gamaliel, ein beim ganzen Volk angesehener Gesetzeslehrer. Er ließ die Apostel für kurze Zeit hinausführen. Dann sagte er: Überlegt einmal, was ihr mit diesen Leuten tun wollt. Vor einiger Zeit nämlich trat Theudas auf und behauptete, er sei etwas Besonderes. Ihm schlossen sich etwa 400 Männer an, aber er wurde getötet und sein ganzer Anhang wurde zerstreut und aufgerieben. Nach ihm trat in den Tagen der Volkszählung Judas der Galiläer auf. Er brachte viel Volk hinter sich und verleitete es zum Aufruhr.
Auch er kam um und alle seine Anhänger wurden zerstreut. Darum rate ich euch jetzt, lasst von diesen Männern ab und gebt sie frei. Denn wenn dieses Vorhaben oder dieses Werk von Menschen stammt, wird es zerstört werden. Stammt es aber von Gott, so könnt ihr sie nicht vernichten. Sonst werdet ihr noch als Kämpfer gegen Gott dastehen. Sie stimmten ihm zu, riefen die Apostel herein und ließen sie auspeitschen. Dann verboten sie ihnen, im Namen Jesu zu predigen und ließen sie frei. Sie aber gingen weg vom Hohen Rat und freuten sich, dass sie gewürdigt worden waren, für seinen Namen Schmach zu erleiden. Und Tag für Tag lehrten sie unermüdlich im Tempel und in den Häusern und verkündeten das Evangelium von Jesus, dem Christus. Dies die Worte aus der Apostelgeschichte. Dank sei Gott. Halleluja, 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 Halleluja. Nicht nur vom Brot lebt der Mensch, sondern von jedem Wort aus Gottes Mund. Halleluja, Halleluja, Halleluja. Der Herr sei mit euch Und mit deinem Geiste. aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit ging Jesus an das andere Ufer des Sees von Galiläa, der auch See von Tiberias heißt. Eine große Menschenmenge folgte ihm, weil sie die Zeichen sahen, die er an den Kranken tat. Jesus stieg auf den Berg und setzte sich dort mit seinen Jüngern nieder. Das Pascha, das Fest, das große Fest war nahe. Als Jesus aufblickte und sah, dass so viele Menschen zu ihm kamen, fragte er Philippus: Wo sollen wir Brot kaufen, damit diese Leute zu essen haben? Das sagte er, um ihn auf die Probe zu stellen. Selbst wusste er, was er tun wollte. Philippus sprach: Brot für 200 Denare reicht nicht aus, wenn jeder von ihnen auch nur ein kleines Stück bekommen soll. Einer seiner Jünger, Andreas, der Bruder des Simon Petrus, sagte zu ihm: Hier ist ein kleiner Junge, der hat 5 Gerstenbrote und 2 Fische. Doch was ist das für so viele? Jesus sagte: Lasst die Leute sich setzen. Es gab dort viel Gras. Da setzten sie sich. Es waren etwa 5000 Männer. Dann nahm Jesus die Brote, sprach das Dankgebet und teilte an die Leute aus, so viel sie wollten. Ebenso machte er es mit den Fischen. Als die Menge satt war, sagte er zu seinen Jüngern: Sammelt die übrig gebliebenen Brotstücke, damit nichts verdirbt. Sie sammelten und füllten 12 Körbe mit den Stücken, die von den 5 Gerstenbroten nach dem Essen übrig waren. Als die Menschen das Zeichen sahen, das er getan hatte, sagten sie:
Das ist wirklich der Prophet, der in die Welt kommen soll. Da erkannte Jesus, dass sie kommen würden, um ihn in ihre Gewalt zu bringen und zum König zu machen. Daher zog er sich wieder auf den Berg zurück, er ganz allein. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Liebe Schwestern und Brüder, was für ein Unterschied. Gamaliel, einer der Abgeordneten, ein Mitglied der Regierung damals in Jerusalem, nicht der römischen, der jüdischen, der hebräischen. Er macht einen Vergleich und sagt, alles das, was nicht von Gott sozusagen genehmigt ist, wird sich nicht bewähren, wird untergehen. Und er bringt eben zwei Gestalten da, Judas, der eine, Judas der Galiläer, der andere. Sie bringen Leute auf ihre Seite. Jesus tut das auch. Sie schauen darauf, die beiden, dass sie gut bewaffnet jetzt den Befreiungskampf aufnehmen. Was tut Jesus? Er schart nicht die Leute um sich, weil es gerade so schön ist. Er bewaffnet sie gar nicht. Er gibt ihnen das Naheliegende: Heilung von Krankheiten und zu essen. Sieht so ein Aufrührer auf? Gamaliel weist darauf hin, ihm direkt? Eigentlich nicht. Er ist kein Revoluzer. Warum gibt es dann die Krisensitzung? Weil Leute, die mit Jesus unterwegs waren, gesehen haben, was der Unterschied ist. Bewaffnung und Kampf, Begnadung und Kampf gegen das viel Schlimmere, das große Böse in der Welt, das grausame und menschenverachtende, Hunger und Krankheit. Das ist der Unterschied. Der gilt heute noch. Wir beten zu Christus, der aus allen Völkern Menschen in seine Kirche ruft und herzlich einlädt. Versammle alle, die an dich glauben, um deinen Tisch und gib ihnen Brot des Lebens. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Hilf, dass die Regierenden um das Wohlergehen aller Völker besorgt sind. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Gib Hungernden ihren Anteil an den Gütern der Erde, indem Menschen deiner Gnade dasselbe tun wie du, Christus. Teilen, austeilen und heilen. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Und hilf, dass alle den Unterschied erkennen zwischen Revolution der Waffen und der Erneuerung aus Gnade. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Geleite unsere Verstorbenen zum himmlischen Mahl. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Gott, unser Vater, lass uns erlangen, um was wir dich bitten, in Christus, unserem Erlöser und Herrn. Amen.
Gepriesen bist du, Herr unser Gott, Schöpfer der Welt. Du schenkst Brot, du schenkst Wein, Früchte der Erde und der menschlichen Arbeit. Wir bringen diese Gaben vor dein Angesicht, damit sie uns Gaben des Heiles werden. Gepriesen bist du in Ewigkeit, Herr unser Gott. Gütiger Gott, nimm unsere Gaben an und gewähre uns deinen Schutz, gerade jetzt in Corona-Zeiten, damit wir die Taufgnade, die wir einst empfangen durften, nicht verlieren und zur ewigen Freude gelangen, die du für uns bereitet hast. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Erhebet die Herzen. Wir haben sie beim Herrn. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und recht. Wir danken dir, Vater im Himmel, und rühmen dich durch unseren Herrn Jesus Christus. Durch ihn erstehen die Kinder des Lichtes zum ewigen Leben. Durch ihn wird den Gläubigen das Tor des himmlischen Reiches geöffnet. Denn unser Tod ist durch seinen Tod überwunden. In seiner Auferstehung ist das Leben für alle erstanden. Durch ihn preisen wir dich in österlicher Freude und singen mit den Chören der Engel das Lob deiner Herrlichkeit. Heilig ist Gott in Herrlichkeit, sein Ruhm erfüllt die Himmel weit. Lob singet, jubelt ihm Hosanna. Preis ihm, der kommt in unsere Zeit. Lob singet, jubelt ihm Hosanna. Ja, du bist heilig, du unser Gott. Du bist Quell aller Heiligkeit. Darum bitten wir dich, sende deinen Geist auf diese Gaben herab und heilige sie, damit sie uns werden, Leib und Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Denn am Abend, an dem er ausgeliefert wurde und sich aus freiem Willen dem Leiden unterwarf, da nahm er das Brot und sagte Dank, reichte es seinen Jüngern und sprach: Nehmet und esset alle davon, das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wiederum, reichte ihn seinen Jüngern und sprach: Nehmet und trinket alle daraus, das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird, zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis.
Geheimnis unseres Glaubens. Deinen Tod, o Herr, verkünden wir und deine Auferstehung preisen wir, bis du kommst in Herrlichkeit. Darum, gütiger Vater, feiern wir das Gedächtnis des Todes und die Auferstehung deines Sohnes und bringen dir so das Brot des Lebens und den Kelch des Heiles dar. Wir danken dir, dass du uns berufen hast, vor dir zu stehen und dir zu dienen. Wir bitten dich, schenke uns Anteil an Christi Leib und Blut und lass uns eins werden durch den Heiligen Geist. Gedenke deiner Kirche auf der ganzen Erde und vollende dein Volk in der Liebe, vereint mit unserem Papst Franziskus, unserem Bischof Reinhard und allen Bischöfen, unseren Priestern, Diakonen und Ordensleuten und mit allen Menschen, die zum Dienst in der Kirche bestellt sind. Wir empfehlen dir unsere Erstkommunionkinder, die sich so freuten, aber sie werden sich auch wieder freuen, wenn es soweit ist. Wir empfehlen dir unsere Firmlinge, die auch ungeduldig sind, dass sie die Geduld nach wie vor haben bis zum großen Fest des Empfangs. Wir empfehlen dir all die Menschen, die sich mühen um die vielen Kranken weltweit. Wir empfehlen dir alle, die schweres Leid zu tragen haben, weil sie schwer erkrankt sind, und bitten dich auch für die Angehörigen. Gedenk auch unserer Brüder und Schwestern, die entschlafen sind, in der Hoffnung, dass sie auferstehen. Nimm sie und alle, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind, in dein Reich auf, wo sie dich schauen, von Angesicht zu Angesicht. Vater, erbarme dich über uns alle, damit uns das ewige Leben zuteil wird, in der Gemeinschaft mit der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria, mit ihrem Bräutigam und Gatten Josef, mit deinen Aposteln, Heiligen, Seligen, mit allen, die bei dir Gnade gefunden haben, von Anbeginn der Welt, dass wir dich loben und preisen durch deinen Sohn, Jesus Christus. Durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir Gott allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes, alle Herrlichkeit und Ehre, jetzt und in Ewigkeit. Amen. Und so kommt es, dass in unseren Kirchenrevolutionen gar nicht gefragt sind, sondern das Stichwort ist Erneuerung im Herrn, Erneuerung aus der Gnade. Und selbstverständlich brauchen wir auch Waffen. So haben es die alten Prediger immer wieder gesagt, schon die Kirchenväter vor 1700 Jahren. Bewaffne dich mit Glaube, Hoffnung und Liebe. Bewaffne dich mit der Gnade des Herrn und vertraue nicht auf Eisen und Härte, sondern auf die Gnade des Herrn. Leb mit ihr, gestalt dein Leben mit ihr, egal was kommt und was dich angreift. Genau in diesem Sinn und aus diesem Glauben lasst uns beten. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Erlöse uns, Herr allmächtiger Vater, von allem Bösen und gib Frieden in unseren Tagen.
Komm uns zu Hilfe mit deinem Erbarmen und bewahre uns vor Verwirrung und Sünde, damit wir voll Zuversicht das Kommen unseres Erlösers Jesus Christus erwarten. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Du, Jesus Christus, bist erstanden aus dem Tod. Halleluja. Du lebst und stirbst nicht mehr. Halleluja. Und so macht uns dein österlicher Friede stark für die unösterliche Welt, die ächzt und stöhnt oder kämpft und streitet. Dein Friede, den erbitten wir gegen alle Sünde und alles Böse der Welt. Der Friede, der heilend ist, der Friede Jesu Christi sei mit euch und mit deinem Geiste. Christe, du Lamm Gottes, der du trägst die Sünden der Welt, erbarm dich unser. Christe, du Lamm Gottes, der du trägst die Sünden der Welt, erbarm dich unser. Christe, du Lamm Gottes, der du trägst die Sünden der Welt, gib uns deinen Frieden. Amen. Seht, Jesus Christus, das Lamm Gottes, es nimmt hinweg Sünde und Schuld dieser Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund. Und Jesus ist in uns durch seine Gnade und Liebe. Bevor wir das österliche Lied singen, das im Besonderen in der Osternacht angestimmt wird, ein Hinweis. Im Pfarramt brennt seit Wochen das Corona-Licht im Fenster. Wenn Sie Angst haben, es könnte ein Brand geschehen, jetzt wäre vielleicht die Möglichkeit, ein elektrisch betriebenes Lämpchen leuchten zu lassen. Vielleicht in irgendeinem Fenster im ersten Stock, wo es hinüberleuchtet sozusagen, dort, wo Sie wissen, da ist das Krankenhaus Friedolfing, da ist das Altenheim in Kirchhahn-Schöring, da ist ein Haus, wo Sie wissen, da ist jemand schon lange in der Pflege. Dieses Hinleuchten ist ein kleines Zeichen. Wir denken an dich, du Schwerkranker. Wir denken an euch,
die ihr euch plagt im Krankenhaus, die ihr euch plagt in den Familien, die ihr euch manchmal schwer tut, vielleicht auch häufiger, es noch zu schaffen. In diesem Sinn singen wir dies Lied auch überall dorthin, wo es Licht bringen soll. O Licht der wunderbaren Nacht, uns herrlich aufgegangen, Licht, das Erlösung uns gebracht, da wir vom Tod umfangen. Du Funke aus des Grabes Stein, du Morgenstern, du Gnadenschein, der Wahrheit Licht und Liebe. O Licht der lichten Ewigkeit, das unsere Welt getroffen, in dem der Menschen Schuld und Leid darf auf Erstehung hoffen. O Nacht, da Christus unser Licht, o Schuld, die Gottes Angesicht uns leuchten lässt in Gnaden. O Licht viel heller als der Tag, den Sonnen je entzündet, das allem, was im Grabe lag, den Sieg des Lebens kündet. Du Glanz des Herrn der Herrlichkeit, du Heil der Welt in Ewigkeit, voll Freuden und voll Frieden. Lasset uns beten. Gütiger Gott, bewahre dem Volk der Erlösten deine Liebe und Treue. Das Leiden deines Sohnes hat uns gerettet, seine Auferstehung erhalte uns in der Freude. Darum bitten wir durch ihn Christus, unseren Herrn. Amen. Ich wünsche Ihnen und euch eine gute Zeit, dass wir die Bewährung bestehen. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geist. Der allmächtige Gott hat uns durch die Auferstehung seines Sohnes aus Sünde und Tod befreit. Er segne euch und schenke euch seine Freude. Amen. Und Christus, mit dem wir auferstanden sind, durch den Glauben, bewahre in euch die Gabe der Erlösung. Amen. Gott hat uns in der Taufe angenommen als Kinder seiner Gnade. Er schenke euch das verheißene Erbe. Amen. Dies gewähre euch und euren lieben nah und fern der getreue Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Geht in den Frieden, Halleluja, Halleluja. Dank sei Gott.